Ich wünsche euch ein frohes neues Jahr, ja lasst es euch gut gehen, ich habe euch und wir haben beschlossen, wir bomben heute die Gapenwelt weg, aber schreien wir auch mal rein. So, gucken Sie auch mich, Herr Kameramann. Ich habe euch alle lieb und dich ganz besonders. Nein, ich bin nicht besonder, gar nicht. Boah, es ist Neues! Boah, es ist Neues. Boah, es ist Neues! Ich kieße da! Ich kieße da es nicht mehr. Boah, es ist Neues! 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 Ja, wie kann er denn? Ja, wir machen Heures! Ich weiß nicht, was wir nach unten haben... Boah, es ist Neues! Boah, es ist Neues! Ho, es ist Neues! Hallo! Ich wünsche allen ein großes neues Jahr! Groß neues Jahr und euch allen alles erdenklich Gute für 2009! Also eins muss man uns schuppen lassen, Feuer können wir! Groß neues! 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 Pertina zieh dir bitte etwas an! Pertina holt deine Brüste ein! So wie gefällt es dir bis jetzt? Bis jetzt ganz gut und dir? Mir gefällt es super geil! Was sind deine guten Vorsätze für das neue Jahr? Ich habe keine guten Vorsätze für das neue Jahr! Und ich möchte nur sagen, dass die Party sehr gut organisiert ist, wirklich! Vielen Dank an die Leute, die hinter dem Tresen stehen und dem DJ! Wie gefällt es dir bis jetzt? Ist auf jeden Fall echt super! Hat es auf jeden Fall gelohnt hier hinzukommen! Was sind deine guten Vorsätze für das neue Jahr? Auf jeden Fall aufhören zu rauchen! Das solltet ihr auch! Also wenn ihr raucht, dann ist es auf jeden Fall ein guter Vorsatz! Und soll uns halt die Schule zu Ende bringen! Okay, dann wünsche ich dir noch viel Spaß! Willst du noch unsere Zuschauer grüßen? Ja, alles Gute fürs neue Jahr und macht was draus! Ja, super hier! Alle Leute voll freundlich hier und es hat sich auf jeden Fall gewohnt hierher zu kommen! Genug zu trinken gekriegt? Natürlich! Schön geböllert und Mitternacht? Ja, immer! Prima! Wir hatten ja genug zu böllern! Was sind deine guten Vorsätze für das neue Jahr? Mir geht es eigentlich saugut und das soll so sein! Ich habe keine Vorsätze! Ich habe schon was alles erfüllt, was ich möchte! Wunschlos glücklich! Wunschlos glücklich! Da ich ja jetzt die Gay Union kenne! Klima! Das sollten wir alle anstreben! Willst du unseren Zuschauern noch was sagen? Ja, auf jeden Fall! Kommt hier hin! Die Gay Unionler sind alle voll nette Leute! Ihr verpasst was, wenn ihr nicht mal herkommt! Das kann jetzt meine Mama sehen! Ich habe eine Jacke an! Hi Mom! Hab dich lieb! Schön, wenn du das siehst! Bis jetzt ist alles sehr okay! Sehr gut! Freut mich, dass ich hier bin! Genug zu trinken gekriegt? Ja, kann man laut sagen! Okay, was sind deine guten Vorsätze für das neue Jahr? Viel Glück! Und... Ja, viel Glück einfach nur! Nur Glück? Glück und gutes Finanzielles! Oh, okay! Also... Und viel in der Liebe! Er wünscht sich Glück! Das wünschen wir uns alle! Wir werden sehen, das neue Jahr bringt uns viele Möglichkeiten! Ich wünsche dir noch viel Spaß! Danke! Ich wünsche dir auch! Ja, hier sind die sexy Boys! Prost! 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 Das Schöne beim CSD ist, man muss nur laufen und gut aussehen und nicht arbeiten! Prost! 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 It's too late to apologize It's too late I said it's too late to apologize It's too late It's too late I'll come well I'll take him all my life I'll take a shot I'll leave you like a heart I need to beat Yeah I loved you with the fire And I was turning blue And you said Sorry like an angel I'll never let the beat But you But I'm afraid It's too late It's too late It's too late I said it's too late to apologize It's too late It's too late Oh Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020